Willkommen bei den Simplify Komplizen. Gehen Sie ab und zu in Brockis einkaufen? Oder sind Sie eher jemand, der sich da nicht so recht hineingetraut, weil er nicht weiss, was ihn dort erwartet? Brockis sind für mich ein riesen Fundus an Schätzen, wo man so richtig auf die Suche gehen kann nach irgendwelchen Trouvaillen, die man dann heimtragen kann. Und man weiss, man ist die einzige Person, die diesen Monat genau das Stück irgendwo gefunden hat und gekauft hat und aufstellt daheim. Ich liebe es, den Wert in den Sachen zu sehen, die schon existieren. Warum muss es immer etwas Neues, frisch produziert sein? Etwas Bestehendes hat durchaus auch seinen Wert, den man auch wieder weiterverkaufen und weiterverwenden kann. Und doch auch Sie mal wieder den Wert der bestehenden Sachen entdecken, schätzen und pflegen.